Schön, dass du da bist. Schön, dass du mit uns kommst. Eine biblische Geschichte erzählen wir hier und bringen sie so zu dir. Jetzt zünden hier Kirche die Kerzen an. Ja, das Schokostängeli zum Teilen. Welchen gebe ich jetzt? Den grösseren Teil oder den kleineren? Wie ist das, wenn jemand mehr bekommt und jemand weniger? Um das Thema geht es heute in der Geschichte von Josef. Wir hören den ersten Teil aus seiner Familiengeschichte. So, braucht wieder Wasser, auch heute Morgen. Aber die Sonne steht noch nicht so hoch am Himmel. Ich hätte heute gerade ein bisschen Zeit. Ich könnte euch heute eine Geschichte erzählen. Nämlich eine, die mir meine Grossmutter immer hat erzählt. Und das war meine Lieblingsgeschichte. Genau, die erzähle ich euch heute. Habt ihr auch Zeit, ein Momentchen? So, also. Ja, wisst ihr, meine Grossmutter erzählt mir auch Geschichten, die vor langer Zeit passiert. Geschichten, die man sich gerne weiter und weiter erzählt. Aber so spannende, so, dass ich sie auch gerne weiter erzählen. Und dann ihr sie auch wieder weiter erzählen könnt. Die Geschichte, die handelt nämlich von einem Bub. Also ein Bub, der ein Mann wurde. Der hat ein spannendes Leben gehabt. Der Josef war das. Und der Josef, der hat 11 Brüder gehabt. 10 schon ein bisschen ältere als er. Und einer, der Benjamin, das war noch ganz ein kleiner. Der Benjamin und der Josef, die haben sich gern gehabt. Aber der Josef, der ist vor allem von seinem Vater geliebt worden. Er war nämlich von einer anderen Frau als die anderen Brüder. Und darum ein bisschen am Jakob, der Vater von Josef, sein Lieblingssohn. Er hat ihn noch meistens ein bisschen bevorzugt. Die Brüder haben das gefunden. Sie haben nämlich einmal im Zelt, sie haben im Zelt gelebt, dann zumal, haben sie so ein schönes Kleid gesehen. Mit so Glitzer drinnen und aus wunderschönem Stoff. Für wer ist echt das, haben sie gedacht. Und dann am nächsten Morgen sehen sie, dass der Vater zum Zelt auskommt, am Josef ruft und am Josef das schöne Kleid schenkt. Die 10 älteren Brüder sind eifersüchtig geworden. Immer wird der Josef bevorzugt, haben sie gesagt. Immer überkommt der von allem mehr und immer die schöneren Sachen. Ja, der Benjamin war ein bisschen eifersüchtig. Aber der Benjamin hat der Josef eben gleich gern gehabt. Sie haben im gleichen Zelt geschlafen. Und ja, wie es dann halt so ist, die Kleinen schauen dann manchmal an den Grösseren auch ein bisschen hoch. Auf jeden Fall ist es so weitergegangen. Und einmal schaut der Benjamin gerade zu seinem Zelt aus. Und dann sieht er, wie der Josef seinen Brüdern von einem Traum erzählt. Er habe nämlich geträumt, hat er erzählt. Es sei da so eine Garbe vom Feld, vom Korn. Ein zusammengebündeltes Korn. Und eins sei in der Mitte gestanden, das sei er gewesen, gerade auf. Und die anderen haben sich vor ihm verbeugt. Wo die Brüder das gehört haben, die 10, sind sie noch verrückter geworden. Der Josef, haben sie gesagt, jetzt erzählt er noch solche Träume. So komische Sachen. Wir sollen uns vor ihm verneigen, sicher machen wir das nicht. Und einen zweiten Traum hat er dann auch noch gehabt. Von Sternen und vom Mond. Und alle haben sich auch wieder verneigt. Das war dann etwa gar nicht gut. Die Brüder sind immer hässiger geworden.
Eines Tages hat der Vater gesagt, kommt ihr 10, geht mit den Schafen weit raus aufs Feld. Wir haben nichts zu fressen da, ihr müsst ein bisschen weiter. Der Josef, der war froh, es war nämlich für ihn auch nicht leicht, um das Geifersüchtel da. Sie sind gegangen und er hat Ruhe und Frieden gehabt, hat mit dem Benjamin gespielt und sie haben es eigentlich ganz schön gehabt zusammen. Einmal am Morgen hat der Vater gesagt, Josef, bring deinen Brüdern ein bisschen Proviant, etwas zu essen, die brauchen ein bisschen Neues. Der Josef hat sein Bündeli genommen, das ihm der Vater weggemacht hat, und ist auf das Feld rausgelaufen. Er hat ein paar Tage Reisen gebraucht, bis er bei seinen Brüdern war. Und als er dann dorthin kam, haben die dann gar nicht Freude gehabt. Und sie haben angefangen, einen Plan auszuhecken. Ha! Das wäre die Gelegenheit, haben sie zueinander gesagt. Jetzt können wir, der Josef, schauen, dass der verschwindet. Ja, wir könnten ihn sogar töten, hat der eine gesagt. Nein, hat der Älteste gesagt. Nein, also gerade töten nicht, also gerade so schuldig wollen wir es nicht machen. Aber irgendetwas müssen wir anstellen mit dem. Sie haben einen bösen Plan gefasst. Es hat nebendran so ein Wasserloch gehabt, vielleicht fast wie der Brunnen da. Ein richtiger Brunnen war es nicht, aber tief runter ist es gegangen. Und sie haben den Josef gepackt und haben den dort reingeschossen. Hilfe, hat der Josef gerufen. Aber da hat alles um Hilfe rufen nicht mehr genützt. Den lassen wir jetzt dort drinnen. Und wir ziehen weiter, haben sie beschlossen. Von weitem hat man aber plötzlich aufgetrampelt gehört. Kamele sind dahergekommen. Ui, jetzt haben die Brüder ein bisschen Angst bekommen. Josef, bist still da unten, mach dich ja nicht bemerkbar. Einer von denen hat gesagt, ich habe eine Idee. Anstatt dass die denken, wir haben ihn getötet, kommt, wir nehmen ihn raus und wir verkaufen ihn. Was, der Josef verkaufen, hat ein anderer gesagt. Ja, dann müssen wir ihn nicht töten. Und dann erzählen wir dem Vater einfach, ein wildes Tier habe ihn gefressen. Die Idee haben sie umgesetzt. Sie haben den Josef aus diesem tiefen Loch rausgeholt. Das war gar nicht so einfach. Und wo die Karawane mit diesen Händlern und Verkäufern, die in die nächste Stadt gezogen sind, war da. Sie sind her und haben gesagt, schaut da, wir haben euch einen jungen Mann, einen starken Mann. Den könnt ihr super verkaufen als Sklave. Der kann irgendwo helfen arbeiten. Die Leute von dieser Karawane haben ihn angeschaut. Mal, doch, haben sie gesagt, der gefällt uns. Den nehmen wir. Sie haben den Handel gemacht. Die Brüder haben das Geld genommen. Und die Karawane ist abgezettelt. Der Josef dabei. Aber jetzt, ja, es ist gerade ein spannender Moment, aber die Sonne steht so hoch am Himmel. Ich müsste jetzt einfach das Wasser schöpfen und müsste nachher gegen Heim. Sonst kommt das nicht gut, sonst haben die Tiere Durst. Ich erzähle euch das ist ein anderes Mal weiter, was denn mit dem Josef ist passiert. Aber jetzt muss ich mich meiner Arbeit widmen.